Habe Feindkontakt. Warte auf Angriff. Feindkontakt bestätigt. Wir greifen an. Bordzentrale. Alle Kommandos. Klar zum Gefecht. Attacke. Stinger alarm. Ausweichen. Bravo Wing, die GBA feuert mit Stinger. Ich bin dran. Ziel eliminiert. Sie sind getroffen. Bravo 2, Over and out. Ich hab ihn verloren. Er ist in der Gasse. Hier Bravo 3, mich hat erwischt. Oh, jetzt haben sie ihn abgeschossen. Black Hawk down, ha? Wir haben mehrere Maschinen verloren. An alle Rettungsteams, sofort ausrücken. Die GBA hält unsere Piloten an einem geheimen Ort in der Nähe der Stadt fest. Wir müssen uns etwas einfallen lassen, um unsere Männer zu befreien, General. Okay, wir müssen jetzt unsere Piloten finden, gell? Eine Rettungsmission. Was haben wir denn alles im Angebot? Ich hab nicht besonders viele Ressourcen, gell, muss ich zugeben. Haben wir irgendwelche Alternativen? Da haben wir auf jeden Fall Öl. Das werden wir gleich mal anzapfen. Ah, da schau her. Einen ganzen Haufen. Sehr gut. Allerdings ein bisschen bewacht, hä? Was ist denn das da? Ein Spidol. Und das da hinten ist ein Pilot, hä? Das heißt allerdings, ich muss drei finden. Na, schauen wir mal. Die treib ich schon irgendwie auf. Jetzt werd ich gleich mal machen. Blendgranaten. Ganz wichtig. Lauter Ranger. Am besten da her. Meine Panzer. Die setze ich mal wieder mal auf die 1. Und meine Hämmer auf die 2. Und die statte ich gleich mal mit der Ding aus. Mit der Kampfdrohne. Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Ihre Befehle, Sir. Und dann machen wir noch zur Sicherheit drei Panzer. Ihre Befehle, Sir. Ja, was tun die da vorne? Voll überweckert. Was tun die da? Ja, warte mal. GBA-Einheiten im Anmarsch. Stützpunkt sichern. Oh Gott, die sind noch. US-Panzerdivision. Sie greifen unsere Basis an. Gottes Willen. Alles klar. Es ist allerdings fehlgeschlagen, gell? Gehen wir da noch mehr? US-Panzerdivision. Alter. Crusader-Panzer bereit. Zeigen wir's den Kerlen. War auf jeden Fall schon mal knapp, gell? Upgrade aktiviert. Die Herrschaften passen drauf. Zu Befehl, Sir. Soll ich vorausgehen? Los geht's. Meine Ranger. Die tun wir mal auf die 3 setzen. Mein Raketenwerfer ist bereit. Und dann werd ich gleich mal das da mal erobern. Mein Raketenwerfer ist bereit. Mein Raketenwerfer ist bereit. Machen wir mal. Raketen, ha? Brauch ich die? Nehmen wir mit. Und jetzt werd ich mir da herum gleich mal Upgrade aktiviert. einen zweiten Hubschrauber bauen. Für den Nachschub. Dann sind die ein bisschen flotter, gell? Wenn sie das Zeug holen. Immer bereit. Ja, pass auf. Zeit für einen Tapetenwechsel. Das erobern und das erobern. In der Stadt tobt ein Aufstand. Wir müssen aufpassen. Jetzt brauch ich gleich mal das da. Und die Sachen kann ich mir nicht kaufen, gell? Also kaufen schon, aber nicht bauen. Rücken vor. Okay, Burm. Jetzt mach ich gleich mal die platt. Das wird sie aufwecken. Weg mit denen. War der erste. Feuer eröffnet. Und Nummer 2. In den ewigen Jagdgründen. Das heißt, ich kann dann gleich mal da drüben anzapfen. Wenn's da fertig sind. Wir haben Ihr Gebäude. Ja, wird das wohl was, hä? Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Soll ich vorausgehen? Spezialeinheit bereit. So, pass mal auf. Wir müssen auf jeden Fall da hinten. Das is nicht weit, gell? Das haben wir gleich. Da die Männer. Ach, schau das her. Ja, pass auf, Raketenwerfer. Hier ist Platz für fünf. Ach, da sitzen schon welche drin. Ja, ganz gut. Will jemand mit? GBA-Einheiten im Anmarsch. Stützpunkt sichern. Ja, schau dir mal das an. Da in den Kommandobot. Ja, sehr gut. Einheit verloren. Was hab ich? Jetzt hab ich scheinbar einen Panzer verloren. Macht aber nix. Ich hab ja Reserven. Dieses Depot ist leer. Was is da? Das Depot is leer, aber sie fliegen schon da mit. Das passt schon. US-Panzerdivision. Crusader-Panzer bereit. Gleich mit Murphy, Kumpel. Sind unterwegs. Gleich mit Murphy. Am besten, ich tu gleich fünf rein. Her damit. Panzerabteilung bereit. Nähern uns neuer Position. Da stehen se. Mit dem Buggy, seht das? Allerdings holt der nicht viel aus. Ein Schuss und dann haut er die Socken. Crusader-Panzer bereit. Ja, pass auf, wie schnappen wir den? Hier bin ich. US-Panzerdivision. Ist das alles? Schwerer Panzer, alles klar. Wie darf ich mal sagen? Mit der Brecheisentaktik, oder? Mit dem Kopf durch die Wand. Hilft immer. US-Panzerdivision. Schießt sie in Stücke. Oder nicht? Einheit verloren. Fackelt sie ab. Ein Panzer verloren. Alter. Den hab ich scheinbar ein bisschen unterschätzt. Das heißt, nachfüllen. Her damit. Wo ist er denn? Alter, V4er. Ich brauch den an der Front. Wir sind die Besten. Los geht's. Schwerer Panzer, alles klar. Wir sind unterwegs. Okay, da ist er. Zeigen wir's den Kerlen. Was haben wir denn da unten? So, der Ranger wird jetzt einmal dieses Krankenhaus einnehmen. Wobei, scheiße. Da kommen se. Einheit verloren. Aber erfolgreich abgewehrt. Passt schon. Wir sind die Besten. Ich bin der neue Eigentümer. Zeigen wir's den Kerlen. Wo kommen denn die her, ha? Die kommen jedes Mal von oben. Aber oben is nix mehr. Befehle, General. Ein Pilot. Ja, wo kommt der her? Den Dämmer. Warte mal. Dämmer, da rein. Bin am Steuer. Sag das. Befördert. Schwerer Panzer, alles klar. Wir sind unterwegs. Was haben wir denn da herum? Will jemand mit? Oh ja! Jetzt schicken wir mal die Dummy. Meine Hämmer. Wir haben Ihr Gebäude, immer bereit. Suchen und zerstören. Bin unterwegs. Colonel Burton. Meine Raketenwerfer. Dann mal auf die 5. Gehen ein bisschen da vora. Jetzt gibt's Ärger. Oder da her. Jetzt gibt's Ärger. Die müssen ein bisschen aufpassen. Crusader-Panzer bereit. Hier ist Platz für fünf. Ja, was ist denn das da? Ja, das macht Spaß. Der hat scheinbar auf meine Drohnen geschossen, ha? Aber er hat nix getroffen. Der Pappenheimer. Jetzt mach ich. Was tu ich jetzt? Ja, wart einmal. Wir sind die Besten. Ranger. Blendgranate scharf. Und zwar mit den Blendgranaten. Der Problemlöser ist hier. Ich hoff einmal, das funktioniert. Bei einem normalen Gebäude funktioniert das, aber gegen Stringer-Stellung bin ich mir da noch gar nicht so sicher. Crusader-Panzer bereit. Ich probier's einmal. Kann grad schief gehen. Soll ich vorausgehen? Zeigen wir's den Kerlen. Feuer eröffnet. Ich glaub, es geht schief. Alter, geh in Deckung. Jawohl, Sir. Fackelt sie ab. Einsatzbereit. Crusader-Panzer bereit. Okay, wickert. Feind ist in Reichweite. Das wird sie aufwecken. Jawohl, da kommt der Nächste. Gute Arbeit. Der Pilot meldet sich zum Dienst. Schicken Sie ihn zum Stützpunkt zurück. Alter, schau, wie der abgeht. Neue Befehle. Das wird sie aufwecken. Moment einmal. Bisschen Heilung. Nähern uns Zielgebiet. Rücken vor. Da fliegen ja ganz die Fetzen, ha? Einheit verloren. Sie haben die Karte. Alter. Schwerer Panzer, alles klar. Nähern uns Zielgebiet. Ja gut, einen hab ich verloren. Der zweite Pilot ist da, Mann. Jetzt brauch ich allerdings wieder einen Nachschub, gell? Da ist einer geflogen. Wir sind unterwegs. Und da ist der Pilot. Ich brauche ein Fahrzeug. Der geht einmal da hinten, in Sicherheit. Okay, Burm. Jetzt werd ich gleich mal wieder nachproduzieren. Schot nie, oder? Was gibt's zu tun? Hört sich gut an. Wart einmal, der kann da noch da eine Batterie hier bauen. Zur Sicherheit. Nicht, dass mich doch noch überlaufen. Panzerabteilung bereit. Wir sind die Besten. Ich habe alles gesehen. Jetzt schick ich mal meinen Kommandobot da vire. Auf in den Kampf. Der darf auch ein bisschen mitmischen. Jetzt sind da. Oh, da kommen noch mehrere. Soll ich vorausgehen? Jemand mit? Oh ja! Ich tät mal sagen, die machen wir mit dem Ding platt, oder? Mit dem Hämmer. Ja, wart einmal. Jetzt hab ich einen Sniper. Das klingt doch auf jeden Fall vielversprechend. Machen wir gleich mal sechs davon. Ja, pass mal auf, Kumpel. Die Aufgebrachte macht Spieß davon. Wir brauchen Unterstützung. Einheit verloren. Jawohl, Sir. US-Panzer. Jemand mit? Oh, was ist da los? Legen wir los. Scheinbar haben die auf meine Drohnen geschossen. Die Säcke, die. Seh da hinten. US-Panzerdivision. Da ist der Sniper, jawohl, der kommt schon. US-Panzerdivision. Ich bin Ihr Mann. Wo ist denn mein Kommandobot? Ach, der ist da vorne. Bin unterwegs. Sie gehen da um. Und dann werde ich die Herrschaften gleich mal aufs Korn nehmen. Ich hinterlasse keine Spur. Crusader-Panzer bereit. Jawohl. Weg das. Das war der perfekte Hinterhalt. Wohl aufs Graus haben sie ermordet. Einheit verloren. Ein Sportler. Oh, schau dir das an. Ein Turm. Zeigen wir es den Kerlen. Nimm eine Kampfdrohne. Okay, Burm. Auf sie mit Gebrüll. Feind ist in Reichweite. Boah, das is sie. Nähern uns Zielgebiet. Wir nähern uns dem Zielgebiet. Das heißt, wir werden jetzt die Stellung anschalten. Ich kenne mich aus. Du reißt einfach zusammen, gell? Wobei, die Drohnen wehren die Raketen ab, seht ihr das? Sehr gut. Hier bin ich. Ist das alles? Einheit verloren. Hey, war nicht zu viel. Panzerabteilung bereit. Okay, Burm. Panzersturm. Oh. Sie kommen über die Flanke. Fackelt sie ab. Feind ist in Reichweite. Oida. Aber ich hab se alle umgelegt. Wir sind unterwegs. Crusader-Panzer bereit. Ja, wie schaut's denn aus, Kumpel? Machst du aus? Nähern uns neuer Position. Jawohl, Sir. Der is scheinbar noch nicht befreit, ha? Oder wie seh ich das? Fackelt sie ab. Jetzt hat's. Gute Arbeit, General. Der letzte Pilot wird in den Bergen gefangen gehalten. Passen Sie auf. Da oben sind überall Gangsysteme. Befreien Sie unseren Mann und bringen Sie ihn zum Stützpunkt. Oh, da oben, seht das? In den Bergen. Pilot der US Air Force. Der Typ, der läuft jetzt gleich mal da oben. Ich bleibe in Sicherheit. Aber ein bissel plötzlich, gell? Und lass dich bloß nicht abknallen. Jawohl, Sir. Zeigen wir es den Kerlen. Wo kommen denn die her, ha? Hat er mir das verraten? Rücken vor. Da hinten ist ja nix mehr, oder? Nähern uns neuer Position. Da ist nix. Zu Befehl, Sir. Ja, pass auf, wir müssen da rauf. Da ist der Weg, oder? Na, da ist er. Wir müssen da rauf. Bedeutet, Was liegt an? Ja? Gleich mal in Stellung gehen. Ja, Sir. Suche eine bessere Position. Will jemand mit? Oh ja! Panzerabteilung bereit. Nähern uns neuer Position. Weg das, sie kommen. Wow. Ich bleibe. Kein Problem für die Sniper. Ja, was ist denn das da? Oh. Anthrax, hä? Ich seh die. Ich kenne mich aus. Schwerer Panzer, alles klar. Fackelt sie ab. Und der Kommandobot macht da Kleinholz. Auf geht's. Panzerabteilung bereit. Oh, da ist noch was hinten. Einheit verloren. Jawohl, Sir. Ich befürchte, mein Kommandobot ist abgeknallt worden. Dieser Pappenheimer. Feind ist in Reichweite. Jetzt ist er ein Amateur. Fackelt sie ab. Panzerabteilung bereit. Jetzt muss ich dringend was zerstören. Sonst glaub ich, bin ich des Todes. Feuer eröffnet. Jawohl. Der letzte Pilot ist frei. Bringen Sie ihn zur Basis zurück. Beeilen Sie sich. Ich habe Erfahrung. Alles klar. Oh Gott. Jetzt glaub ich, wird's kriminell. Darüber? Jawohl, Sir. Crusader-Panzer bereit. Sie kemmen in Rudeln. Einheit verloren. Aber die Verteidigung steht. Also noch. Sturmgewehr durchladen. Auf sie. Wow, des is en Schwein schön. Einfach über den Haufen gefahren. Schwerer Panzer, alles klar. Zu Befehl, Sir. Okay, Buam, die Stellung halten. Zeigen wir's den Kerlen. Besorgen Sie mir ein Fahrzeug. Ein Fahrzeug möcht er. Da spinnst du. Crusader-Panzer bereit. Sind unterwegs. Nähern uns neuer Position. Einheit verloren. Ja, was is denn da los? Zu Befehl, Sir. Will jemand mit? Zeigen wir's den Kerlen. Des, glaub ich, mach ich lieber platt, gell? Net, dass da Verstärkung kommt. Schießt sie in Stücke. Und jetzt muss der andere. Rücken vor. Nein. Stopp, Männer. Ja, wart einmal. Den machen wir anders. Alles geprüfte US-Qualität. Neuer Rohstoff. Alter, liefer das ab. Ich brauch die. Ein spezieller Einsatz an der Front. Versorgung unterwegs. Den schick ich einfach per Luftpost um, oder? Geht genauso. Einsatzbereit. Jagen wir ein paar Panzer in die Luft. Ja, Sir. En Sniper hab ich noch einen. Hoffentlich sieht mich keiner. Ich brauche ein Fahrzeug. Okay, Bua, eine da. Ich habe die Ware. Nutzt lieber den Domi, ganz einfach. Alles aussteigen. Nein. Wo brauchen Sie mich? Es kann losgehen. Ich glaub, ich kenn mich nimmer aus, ha? Wir sorgen für Nachschub. Aber jetzt halt. Und normalerweise müsst mer das jetzt geschafft haben. Wo bleibt er? Alles klar. Jawohl, weg das. Die Rettungsmission war erfolgreich. Sie haben gewonnen. Okay, wir haben die Piloten erfolgreich gerettet. In der nächsten Folge müssen sie die Terroristen allerdings vor uns retten. Denn dann horzt mer einer wieder richtig ei. Bis dann und Servus.